Hallo zusammen, herzlich willkommen auf dem YouTube-Kanal von Autoweller. Mein Name ist Josephine und heute geht es für euch um den Querverkehrswarner. Dieses System ist dafür gemacht, wenn man rückwärts aus einer Parklücke ausparken muss. Man kennt das, man sieht meistens gar nichts und tastet sich ganz vorsichtig heran und hofft einfach mal, dass einem keiner in das Fahrzeug fährt. Aber mit dem Querverkehrswarner, da geht ihr nochmal auf Nummer sicher. Schauen wir uns eben einmal die Einstellung zu dem System an. Ihr findet die Einstellungen dazu einmal in eurem digitalen Tacho. Einfach an der Leiste unten orientieren und das Zahnrad mit den Einstellungen anwählen. Jetzt Rear Cross Traffic Alert einmal einschalten, also RCTA. Und ihr habt noch eine Unterkategorie, wenn ihr länger OK drückt. Hier könnt ihr nämlich noch die Lautstärke einmal regulieren. Drückt einfach OK und dann wird es lauter oder leiser, je nachdem, wie ihr das möchtet. Allerdings arbeitet Toyota hier mit einer Parkunterstützungsbremse zusammen. Diese ist nicht in jedem Toyota verbaut. Die Parkunterstützungsbremse, die würde dann im Zweifelfall alle Kollisionen verhindern. Toyota sagt aber ausdrücklich, die beiden Systeme, die arbeiten nicht im gleichen Erfassungsbereich. Das heißt also, euer Toyota bremst nicht immer automatisch, wenn ihr den Hinweiston hört. Bleibt selber wachsam, sodass ihr immer eingreifen könnt und betrachtet das System bitte nur als Hilfestellung im Straßenverkehr. Wie das Ganze funktioniert, das schauen wir uns jetzt mal gemeinsam an. Laut Toyota ist das System nicht darauf ausgelegt, Fahrradfahrer und Fußgänger auch immer zu erkennen. Meistens klappt das, hängt aber immer von der Situation ab. Worauf das System auf jeden Fall ausgelegt ist, sind die Fahrzeuge, die hinter einem herfahren. Schauen wir uns mal an, wie gut das funktioniert. Wir stehen jetzt gerade in einer Parklücke und würden gerne rückwärts ausparken. Auch hier können wir wieder die Umgebung hinter uns sehr schlecht überblicken und nutzen deswegen den Querverkehrswarner. Wir versuchen gleich auszuparken, aber damit unser System hier tadellos funktioniert, gibt Toyota an, dass wir mit maximal 15 km/h rückwärts fahren dürfen. Der Verkehr, der uns gleich kreuzen wird, der sollte maximal 8 km/h schnell sein. Wo da die Grenzen liegen, das testen wir gleich mal aus. So, der Verkehr wurde erkannt von rechts. Okay, da kommt der nächste schon wieder von links. Da kommt schon wieder der nächste von links. Das ist also tatsächlich, müssen wir sagen, funktioniert es sehr, sehr gut. Rückwärts ausparken, das hat schon mal ziemlich gut funktioniert. Wir wurden durch die Hinweistöne einmal aufmerksam darauf gemacht, dass hinter uns sich ein Auto nähert. Und die bildliche Darstellung, die hat uns nochmal gezeigt, aus welcher Richtung denn jetzt der Verkehr kommt. Der Parkplatz, auf dem wir uns gerade befinden, ich muss ehrlich sein, der ist schon ziemlich groß und es gibt die Möglichkeit, mehr oder weniger zweispurig, also von links und von rechts hinter uns herzufahren. Aber auch das war für das System gar kein Problem, denn auch das hat er zum Glück erkannt. Das Ausparken auf dem Parkplatz, das kennt jeder, dass sich das mal schwierig gestalten kann. Aber wie sieht es denn aus, wenn wir zum Beispiel von unserer Hofeinfahrt wieder rückwärts auf eine Hauptstraße müssen? Genau das probieren wir jetzt mal aus. Wir stehen jetzt gerade für euch hier am mehr oder weniger Rande einer Hauptstraße und versuchen von einer Hofeinfahrt eben rückwärts auf diese Hauptstraße zu fahren. Die Fahrzeuge sind hier im Durchschnitt mit ca. 50 km/h unterwegs, also deutlich schneller als Toyota das vorgibt für das System. Schauen wir mal, ob das vielleicht trotzdem funktioniert. So, Rückwärtsgang rein und dann versuchen wir eben mal auszuparken. Okay, da kommt schon das erste Fahrzeug. Das zweite. Okay, mit einem müden Blick nach links sehe ich, dass da jetzt noch eins kommt. Auch in den Außenspiegeln links und rechts blinkt es, sobald sich ein Fahrzeug hinter mir befindet. Okay, selbst Fahrradfahrer erkennt er also. Das ist schon mal top. Und der zweite Fahrradfahrer, also das ist safe, dass er das hinbekommt. Zuletzt testen wir das Ganze jetzt nochmal mit den Fußgängern. Toyota sagt ja, die können, aber müssen nicht erkannt werden. Schauen wir uns das mal an. Ich lege mal den Rückwärtsgang eben ein. So. Unsere Rückfahrkamera hat sich jetzt einmal geöffnet und wir schauen, es erscheint ein Signalton und es wird auch angezeigt, aus welcher Richtung denn der Fußgänger kam. Fazit, auch Fußgänger erkennt unser Toyota. Cooles Feature, um noch ein bisschen mehr Übersicht zu erhalten, könnt ihr hier unten links nochmal die Ansicht wechseln und dann habt ihr nochmal eine größere Kamera für hinten und seht noch deutlich mehr. Das war unser Video zum Querverkehrswarner. Habt ihr noch Fragen zu dem System, dann schreibt die einfach in die Kommentare. Wenn ihr noch mehr Infos zu Toyota, Seat und Lexus wollt, dann abonniert einfach den Kanal hier auf YouTube und wir freuen uns über jeden Daumen, den ihr uns da lasst. Tschüss und dann bis zum nächsten Mal.